Ich nehme wieder auf. Jetzt lag's. Und du hörst dich einfach nur schwul an mit deinem Stimmbruch. Ja, wie Dörte. Ja, stell dir vor, Bücher lesen. Er kann wenigstens lesen. Er kann wenigstens lesen, du kleiner Bastard. Ja, ist ja gut, Junge. Jetzt komm runter. Wie lange hast du gebraucht, das auswendig zu lernen, was du da laberst? Nö. Ich würde dich eigentlich gar nicht so gut, ne? Aber einen Kuss kannst du trotzdem geben. Jetzt hat's mir wieder selber zerrissen. Aber Leute, die gerne Bücher lesen, dafür zu haben. Ja, zum Problem, wenigstens kann ich lesen. Du guckst ja nur Bilderbücher an. Leute, die wo gerne lesen. Hallo, stell mal dein Mikro lauter, man hört dich gar nicht. Wem? Mich? Meinst du mich? Nee, man hört dich nicht. Ich höre, sehe nur deinen Namen und das war's dann. Ist so, Alter. Junge, man könnte dich auch Jens nennen. Na immerhin hat mir meine Mama einen Namen gegeben, nicht so wie dir. Deine Mama heißt doch Jens, Uwe. Deine Mutter schwitzt beim Scheißen. Das heißt, what the fuck oder what the fuck, du Penner? Nein, das ist Vodafone. Da bist du ja wieder, wie war's denn? Was? Aha! Bist du am Kacken oder was machst du da? Der ist einfach nur schwul vergießen. Ja, der kleine Homo. Ja, stell dir mal vor, meine Mama ist am Kacken. Die legt da so Anacondas ins Becken, sag ich dir, davon träumst du. Kannst du kuscheln damit. Alter, ey, was hast du für Stimme, Alter. Ja, die verstellt er, damit man nicht weiß, dass er ein Stimmbruch ist, die kleine Fotze. Ja, und schwul ist er auch noch. Jetzt hat er Eospen. Ich hab da so einen Neger getötet. Wer rennt mit Neger rum?
was gegen Neger? Ja. Nein, eigentlich nicht. Ich finde, jeder sollte einen besitzen. Hab nichts gegen Neger. Ich finde, jeder sollte einen haben. Ich hab eigentlich nichts gegen Neger. Die lassen sich wunderbar einen Arsch ficken und sagen nichts dazu. Ja, man kann sie auch grün anmalen und vor die Haustür stellen. Ja, wie sie es mit deiner Mom getan haben. Einfach dreckig in den Arsch. Einfach dreckig in den Arsch. Wenn die einfach schwarz im Gesicht ist, dann sieht man das sofort. Wie nennt man das, was sein Vater immer im Mund nahm? Ah ja, Schwanz. Das sieht ja vor allem gut aus, wenn das X groß ist, ne? Damit kann man sich gut... Damit kann man sich gut... Was man da? Was kann man dann? Bestimmt hieß Drunken Boxer früher in der Schule war. Ja, kannst du auf meinen YouTube-Channel schauen, dann siehst du, wie fett deine Mama ist. Du Arschloch, hast nicht mal lesen gelernt in der Grundschule, du Arschloch. Oder musst du immer alles unterbrechen? Der stottert doch. Der ist behindert, der kann nicht anders. Deine Mutter was? Deine Mutter, du schwule Sau? Was? Deine Mutter, Arschloch? Ja, nimm mal den Schwanz aus dem Mund, schluck runter und dann sprich mich an. Ja, bist du schwul? Falls es dir noch niemand gesagt hat, deine Mutterwitze sind irgendwie langsam ein bisschen out, aber lass mal sein. Ihr seid doch so 1990. Du bist doch froh, wenn deine Mama dir mal einen runterholt und dir zeigt, wie es geht, weil du alleine zu blöde bist, dir einen runterzuholen, du blöde Sau. Wer deine Mutter fickt, der ist zu faul zum Wichsen. Ja, das macht sie auch. Macht sie gerne sogar. Ich sag ja, meine Mama ist Zucker. Na, nicht deine. Danach gibt die immer so ein 50er, Alter, dass die das. Dann bedankt die sich erstmal. Nee, die gibt dir einen 50er, damit du auf eine Schwanzverlängerung sparen kannst. Ja, sie hat gesagt, sieht aus wie ein Penis, nur kleiner. Die sagt zu mir immer, hey mein Kleiner, heute habe ich ihm wieder einen runtergeholt. So ein Kleiner hattest du auch mal, als du Baby warst. Das ist fies. Drunken Boxer, deine Mutter ist Snoop, Alter! Aber vor hast du jetzt noch nicht begriffen, dass du was mit deiner Mutter nicht kriegen könnt? Oh nee, ey, da sind auch wirklich ein paar kleine Spacken, ne? Deine Mutter kann mich mit deiner Mutter nicht kriegen, Alter! Was ist denn das für ein. Ey, Alter, deine Mutter kann mich mit deiner Mutter nicht kriegen, Alter. Ey, ja, mehr hat er sich nicht Alter, leisten Alter, können Alter, in seiner Hartz-IV-Schule. Ein Gatschknödel.